Sprich nur ein Wort zu mir, von Hermione von Preuschen. Du bist das Fatum, das uns bricht und schweigt. Du bist der Samum, der Verderben droht. Nach solchen Gluten bleibet nur der Tod. Warum doch mir dein Herz nur Kälte zeigt. O sprich ein Wort zu mir, ein einzig Liebeswort. Was mußtest du mir in die Seele sehen? Was mußte dich mein Rätselblick betören? Und dann, was mußtest du den Wahn zerstören Und ohne Liebesworte von mir gehen? O sprich dies eine Wort, dies eine Wort der Liebe. Dann alle Himmel stürzest auf mich ein, Wenn du nun endlich, endlich hast gesprochen. Doch ach, die Tage schwinden und die Wochen, Kannst du, mein Fatum, unerbittlich sein. Sprich nur ein Wort zu mir, ein einzig Liebeswort. Ich kann es nicht mehr, wenn du siehst. Hier kann es nicht mehr, wenn du siehst. Ich kann es nicht mehr, mit dem Licht auspült. Ich kann es nicht mehr, wenn du siehst.